Der Fremde. Ohne Sorgfalt, was die Nächsten dächten, dir müde nicht mehr fragen hieß, ging er wieder fort, verlor, verließ. Denn er hing an solchen Reisenächten anders als an jeder Liebesnacht. Wunderbare hat er durchwacht, die mit starken Sternen überzogen, enge Fernen auseinanderbogen und sich wandelten wie eine Schlacht. Andere, die mit in den Mond gestreuten Dörfern wie mit hingehaltenen Beuten sich ergaben oder durch geschonte Parke graue Edelsitze zeigten, die er gerne in dem hingeneigten Haupte einen Augenblick bewohnte, tiefer wissend, dass man nirgends bleibt. Und schon sah bei dem nächsten Biegen wieder Wege, Brücken, Länder liegen, bis an Städte, die man übertreibt. Und dies alles immer unbegehrend hinzulassen, schien ihm mehr als seines Lebens Lust, Besitz und Ruhm. Doch auf fremden Plätzen war ihm eines täglich ausgetretenen Brunnensteines Mulde, manchmal wie ein Eigentum.